Hallo, ihr hattet einen schönen Kaminabend. Schaut her, es ist noch Asche im Kamin drin und leider sind die Scheiben vielleicht ein wenig verrußt. Das kann passieren, wenn das Holz zu nass ist oder aber wenn einfach irgendwie die Flammen zu doll rangekommen sind. Da die Tür sich immer wieder von selber schließt, habe ich da eigentlich immer nur ein Stück Holz dazwischen gelegt, ja, um das ein wenig abzuklemmen hier, dass es für euch nicht so schwierig wird. Der Kamin- und Ofenglasreiniger steht hinter der Lamellentür im Regal und das ist ganz einfach. Hier das Einsprühen, wie Fenster putzen mit Küchenkrepppapier, einfach die Scheibe bearbeiten und reiben, so lange, bis da wieder sehr schön alles durchsichtig ist und ihr wieder beim nächsten Kaminabend Freude daran habt. Die Asche muss man gar nicht bei jedem Mal ausleeren. Da kann man auch ein bisschen, ihr merkt das schon, ihr seht das hier im Moment. Hier ist eigentlich das Rost noch dran. Die Asche muss nicht zwangsläufig bei jedem rausgemacht werden. Das reicht bei jedem zweiten oder dritten Mal. Immer wichtig, die Asche muss total kalt sein, bevor die in die Mülltonnen gebracht wird. Also frühestens am nächsten Morgen die Asche ausleeren. Und hier müssen wir jetzt nicht bis zum Ende nach anschauen, aber Scheiben putzen mit dem Kamin- und Ofenglasreiniger unter der Treppe und Küchenkrepp und dann wird das alles perfekt. Bis zum nächsten Mal.